Okay. Dieses Treffen. Was ist, wenn es nicht so läuft, wie du sagst? Was, wenn es zum Kampf kommt? Garantierst du für Sianas Sicherheit? Es ist überaus unwahrscheinlich, dass... Ich will keinen Vortrag über Wahrscheinlichkeiten, sondern eine klare Antwort. Ja oder nein? Ich schwöre, dass hier kein Haar gekrümmt wird. Weil, hast du eine Idee, wo sie ist? Ich habe jede Menge Vorbehalte. Wir wissen nicht einmal, wo Siana festgehalten wird. Du hast die Herzogin gehört. Im Gefängnis ist sie nicht. Das ist kein Vorbehalt, sondern eine Ausrede. Ich bin sicher, dass du sie finden kannst, wenn du es dir nur vornimmst. Ich könnte Damien fragen. Die Herzogin behandelt ihn wie einen Schoßhund. Er ist meistens in ihrer Nähe. Vielleicht weiß er mehr. Na bitte, ich wusste, dass dir was einfällt. Bravo. Habe ich deine Vorbehalte damit zerstreut? Nicht so eilig. Wir sind noch nicht fertig. Okay, ich bin... ja. Wie würde ich Detlef denn aus dem Versteck locken, wenn ich wollte? Mit Jungfrauenblut? Nun, irgendwo in der Gegend lebt ein seltenes Wesen. Einer der Unsichtbaren. Es sind uralte, mächtige Vampire, die zu den ältesten und stärksten gehören. Und? Toussaint ist das Territorium dieses Unsichtbaren. Alle Vampire schulden ihm Gefolgschaft, solange sie hier sind. Er braucht es nur zu verlangen und Zeit und Ort festzulegen, dann muss Detlef erscheinen. Wie bringen wir diesen Unsichtbaren denn dazu, Detlef herbeizurufen? Wir müssen ihn überhaupt erst mal finden. Der Unsichtbare empfängt keine Fremden, wenn es nicht sein muss. Aber Leute von hier, Oriana zum Beispiel, weißt du, sie ist auch... Ja, das dachte ich mir. Also schön. Sagen wir, sie bringt mich zum Unsichtbaren. Was dann? Weiß ich nicht. Du wirst wohl improvisieren müssen. Okay, nichts Neues. Und dann? Verstehe. Also muss ich ihn entweder erpressen oder besiegen. Du kennst meine Wahl. Wenn wir Siana befreien und zu Detlef bringen, besteht eine Chance, dass wir und Detlef aus diesem Schlamassel alle lebendig rauskommen. Regis, ich will dir nicht das Schwert auf die Brust setzen, aber ich muss es wissen. Wenn ich beschließe, gegen Detlef zu kämpfen, auf wessen Seite stehst du dann? Wenn du meinst, dass dein Schwert die einzige Lösung ist, werde ich dir nicht im Weg stehen. Das weiß ich zu schätzen. Das hoffe ich doch. Und nun sag mir, was wirst du tun? Ich bereue... Mit ich... Es kommt mir zwar verrückt vor, aber ich mache es. Ich frage Damien nach Siana. Ich wusste, dass du mich nicht betteln lässt. Immer langsam. Ich verspreche gar nichts. Ich will mir nur einen Eindruck von der Lage verschaffen. Kommst du mit? Na klar, viele Hände erleichtern die Arbeit. Okay. Ich glaube, das ist die unblutigste Einrichtung. Damien könnte in Gefahr sein. Oder tot. Meinst du? Er schien mir doch recht kampferprobt. Gegen Menschen, nicht gegen Monster. Schau, da! Geralt, würdest du bitte zurückkommen? Oh ja. Okay, komm, weg da. Vampir. Nein, keine Alchemie, Vampir. Tränke. Hominien, Bestien, Hybride, Insekten. Drakenöl, Vampiröl. Ich hätte nie gedacht, dass niedere Vampire Befehle von höheren Vampiren befolgen. Das tun sie auch. Wie konnte Detlef sie dann auf die Stadt hetzen? Ich sag dir, er ist außergewöhnlich. Er kann sie seinem Willen unterwerfen und mit seinen Gedanken kontrollieren. Sie werden weiter angreifen, bis er sie zurückgreift. Oder bis er stirbt. Okay. Ach, ein Pruxer, na gut.
Alter. Oh, das Spiel regt mich manchmal auf. Das sind 2 Punkte neu laden. Schnell. Damien könnte in Gefahr sein. Oder tot. Meinst du? Alchemie, nein. Charakter, genau. Okay. Vorfahren. Vorfahren. B. Okay. Okay. So. Inventar. Und wir Angriffskraft. Ach, packen wir das mal auf, einfach mal drauf. So, einfach, weil wir irgendwas drauf haben, weil ich irgendwas drauf haben will. Ich mal Vampiröl drauf. Was haben wir hier? Doch recht kampferlich. Gegen Mensch, nicht gegen Monster. So. Schau, da! Okay. Okay, das war's schon. Ich hätte nie gedacht, dass niedere Vampire Befehle von höheren Vampiren befolgen. Okay, weiter, komm. Das tun sie auch nicht. Wie konnte Detlef sie dann auf die Stadt hetzen? Ich sag dir, er ist außergewöhnlich. Er kann sie seinen Willen unterwerfen und mit seinen Kann ich jetzt nicht tun, okay. Sie werden weiter angreifen, bis er sie zurückwirft. Oder bis er stirbt. Oh, fuck. Ja, guck, der macht überhaupt nichts. Das Monster ist noch nie. Oh. Hier hat sich die Formation aufgelöst. Sie sind geflohen. Dieser Geruch. Damien, Der Hieb hat ihn nicht umgebracht. Er ist danach verblutet. wären wir bloß früher gekommen. Noch einer. Verdammt. Wenigstens hat er nicht lange gelitten. Die Rüstung war nutzlos. Da sind die Klauen durchgegangen wie durch Butter. Beeilung. Jede Verzögerung bedeutet mehr Tote. Dann, wenn das Spiel mal Der Hieb hat ihn nicht umgebracht. Er ist danach verblutet. Wären wir bloß früher gekommen. So, wo sind sie hin? Da hoch. Eine Straßensperre. Zwecklos. Das ist für Vampire kein Hindernis. Das wussten sie nicht. Ich konnte sie nicht vorbereiten. Okay. Hinter dir ist eine Putze, Alter. Alter, das gibt's ja nicht. Der macht einfach nichts, der andere. Ah, ja, komm, fick dich doch. Also langsam nervt mich das. Ganz ehrlich. Ein NPC, der rumsteht und nichts macht.
Obwohl ich am Anfang helfen müsste, so für dich nicht weiterkommt wahrscheinlich. Ich muss mich umsehen. Die Rüstung war nutzlos. Da sind die Klauen durchgegangen wie durch Butter. Beeilung. Jede Verzögerung bedeutet mehr Tote. Komm schon. Geralt, würdest du bitte zurückkommen? Es geht doch hier weiter, Alter. Hier hat sich die Formation aufgelöst. Sie sind geflohen. Dieser Geruch. Damiens Blut. Er ist verwundet. Gehen wir. Boah, alter Schwede. Eine Straßensperre. Zwecklos. Das ist für Vampire kein Hindernis. Das wussten sie nicht. Ich konnte sie nicht vorbereiten. Ja, ich laufe dann einfach weiter. Ist ja vollkommen egal, Mann. Das Spiel scheißt ja gerade drauf. Ich muss die aber fast töten, sonst kann ich meine Hexe sie nicht an. Oh, Spiel. Oh, Spiel, was du mich nervst, ne? Wo bist du? Scheiße, Mann. Oh, ich sehe sie doch. Scheiß Puxer da. Oh, Alter. Oh, fuck. Gehen die mir auf den Sack. Auf den Sack. Sie müssen sich in der Wand verbarrikadiert haben. Ich kann nicht zulassen, dass sie mich sehen und den Vampir. Du musst... Du hast es geschafft. Ganz allein. Diese Hurenbrut hat mir die halbe Einheit geschlachtet. Diese Hurenbrut hat auch dich fast geschlachtet, wie ich sehe. Du musst dich mit deinen Männern zurückziehen. Sofort. Ich bin dieser Stadt verpflichtet. Es hilft der Stadt nicht, wenn du deine Männer abschlachten lässt. Damien, du erinnerst dich an unser Gespräch im Palast? Ich sag's noch einmal. Deine Leute haben keine Chance. Männer, Verwundete versorgen und Rückzug vorbereiten. Das ist das einzig Richtige. Hör genau zu. Gegen Vampire braucht ihr Silber. Lasst eure Alchemisten so viel Vampiröl wie möglich herstellen. Gallonenweise. Überzieht eure Klingen damit. Haltet nach Alpen und Bruxee Ausschau. Die wohlgeformten. Sie sehen wie Frauen aus. Nur manchmal sichtbar. Bomben mit Silbersplittern sind angeraten. Danke, Hexer. Hoffentlich bist du das Geld wert, das die Herzogin dir versprochen hat. Und hoffentlich bringst du den Kopf dieses Scheusals auf einem Spieß an. Ich habe andere Pläne. Ich habe andere Pläne. Und welche? Ich kann nur sagen, dass ich Sianna dazu brauche. Du kennst die Entscheidung der Herzogin. Sianna wartet auf ihren Prozess. In Haft. Wissen wir. Aber wir müssen es nicht hinnehmen. Ihr könnt euch das leisten. Ich nicht. Ich habe der gnädigen Herzogin Treue geschworen. Es gibt Tote, es werden noch mehr geben wegen einer Person. Es gibt Tote. Es wird noch mehr geben. Wegen einer Person. Wenn die gnädige Herzogin erfährt, dass ich euch geholfen habe, bin ich dran. Und wir direkt danach.
Das Risiko gehen wir ein. Ich fürchte, wir verschwenden hier nur Zeit. Komm, Geralt. Moment. Als ich Sianna zuletzt gesehen habe, wurde sie von der gnädigen Herzogin in das Spielzimmer des Palasts eskortiert. Spielzimmer? Für Kinder? Bist du sicher? Ich arbeite seit Jahren im Herzogspalast. Ich kenne jeden Winkel. Natürlich bin ich sicher. Spielzimmer? Was hat die Herzogin getan? Sianna in ein Puppenhaus gesperrt? Ich habe nicht die geringste Ahnung. Ich habe gesagt, was ich weiß. Was nun geschieht, geht mich nichts an. Verstanden. Ich kümmere mich darum. Ihr zieht euch in die Kaserne zurück. Folgt einfach meiner Spur. Der Weg müsste frei sein. Und vielen Dank. Du hast uns sehr geholfen. Ich habe Beauclair geholfen. Das hoffe ich wenigstens. Also, auch wenn sie... Gehen wir, Regis. Hier. Das Spielzimmer. Wow. Okay. Okay. Verschlossen. Natürlich. Regis, ich will diese Tür lieber nicht einschlagen. Würdest du... Danke. Zu Diensten. Nichts unterm Teppich. Was hast du erwartet? Abgesehen vom Staub, den faule Zimmermädchen drunter geschoben haben. Spielzeuggeschirr Ein und Schaukelpferd. Stofftiere. Niedlich. Ziemlich abgenutzt. Ist wohl viel im Einsatz gewesen. Verschlossen. Hm. Spiel? Schöne Melodie. Ja, wirklich. Schade, dass der Mechanismus kaputt ist. Holzente. Jemand hat ihr die Flügel abgebrochen. Schöne Melodie. Jemand hat ihr die Flügel abgebrochen. Was zum... Ein Notizbuch. Eigentum von Isabelle de Roquefort, Hofgouvernante. Die Aufzeichnung von Siannas und Anna Henriettas Kinderfrau, als sie noch klein waren. Keine Ahnung, ob die nützlich sind, aber es kann wohl nicht schaden, mal hineinzusehen. Sianna hat mir heute ein Bild geschenkt. Niedlich. Darauf waren frisch enthauptete Leichen in ihrem Blute zu sehen. Eigentlich doch nicht so niedlich. Ich fragte, warum sie solche Sachen malt. Das Edelfräulein gab zurück, solche Albträume habe es, seit es denken können. Es stimmt, dass Sianna jede Nacht schreiend erwacht, es sei denn, sie schläft bei Anarietta. Der Fluch der schwarzen Sonne. Angeblich haben betroffene Mädchen schreckliche Träume. Einige verlieren den Verstand. Okay. Heute haben die Mädchen sich gezankt. Ich muss bemerken, dass sie sich nicht gerade wie künftige Damen betragen. Es kam sogar zu Handgreiflichkeiten. Anna Henrietta schlug zuerst zu. Sianna gab ihr mit gleicher Münze heraus. Als ich sie trennen konnte, hatte Anarietta schon 2 Zähne eingebüßt. Sie lief zu ihren Eltern. Der gnädige Herzog wollte meine Version der Ereignisse nicht hören. Er gab Sianna die Schuld und schwor, sie ernstlich zu strafen. Anarietta tat, was sie konnte, um das Strafmaß zu mildern, aber Herzog und Herzogin waren unerbittlich.